Theo, wir verkaufen das Zeug jetzt und dann sahen wir richtig fett ab und dann ist endlich alles vorbei. Wir können uns endlich verpissen. Rauch's aus diesem Scheiß, Drecksloch. Du fängst neues Leben an, Theo. Ich fang neues Leben an. Wenn die Erde also ein Apfel ist, dann fressen wir hier oben die ganze Zeit nur die Schale. Also B.O. die Schale. Keiner mag die Schale. Alle wollen das Fruchtfleisch. Ist ja klar. Habt ihr für mich? Könntest du einfach mal gar nichts tun? Deine jämmerliche Existenz alleine aushalten? Das Problem ist, dass wir so viel Schale fressen, dass wir gar nichts wissen von dem Fruchtfleisch, was da runter wird. Und weißt du, wer das da bekommt, das Fruchtfleisch? Scheiße. Schweinchen schlau und Schweinchen schlau schlau. Meine liebsten. Und wir beide, Theo. Der B.M.I. Wir beide geben uns ab heute auch nicht mehr mit der Schale zufrieden. Sag ihm, wie glücklich du bist. Sag's ihm. Ab heute zählen wir beide aufs Erdinnere. Sag um, wie glücklich du bist. Sag um, wie glücklich du bist. Amen.